Das hinzufügen von AdSense Auto Ads zu WordPress ohne Coding-Aufwand mit Advanced Ads. Installiere zuerst Advanced Ads und aktiviere das Plugin. Begebe dich dann in das Einstellungsmenü von Advanced Ads. Gehe zum AdSense Tab und verlinke deinen Google AdSense Account, indem du auf Konto verbinden klickst und dem Integrationsprozess folgst. Sobald die Integration abgeschlossen ist, klicke einfach auf Bestätigungscode und automatische Anzeigen. Das war's auch schon. Um nachzuprüfen, ob alles funktioniert, kopiere deine Publisher-ID, gehe in dein Frontend und öffne den Quellcode. Benutze die Suchfunktion und du solltest deine Publisher-ID im Auto-Ads-Code eingebettet finden. Advanced Ads – das Ad-Management-Plugin für WordPress. Leise- realizingen Abonniert. Purchase aus dem Anzeigen-Prozess – das ist geschlossen. Vielen Dank.